So, und schon geht's weiter. In der letzten Folge war ich euch am Erzählen, warum ich einen Agentavis haben will. Ja, eben. Ähm, er ist eben tatsächlich ein Traktor. Er trägt unheimlich viel. Er halbiert unheimlich viel. Und gleich 2 Kanus. Dort sollte ich auf jeden Fall mal nicht landen. Und ja, man kann eben alles anhängen. Man kann auf jeden Fall mit ihm Holzfarmen gehen. Man kann mit ihm Metallfarmen gehen. Man kann mit ihm Steinfarmen gehen. Das ist alles überhaupt kein Problem. Man hängt das entsprechende Tier unten an. Das braucht nicht mal einen Sattel oder sonst irgendwie was. Und vor allem auch, man kann in schwer zugängliche Regionen das machen, weil es bleibt ja am Agentavis hängen. Und das macht eben in meinen Augen vieles einfacher, weshalb ich einen Agentavis gerne hätte. Oh, der ist aber nah. Das Dumme an der Sache ist, die wehren sich, wenn man sie zähmen will. Und B, ja, die fressen viele Pfeile. Oh, da gehen wir mal runter von Turbo. Also rein technisch gesehen ist das doch schon wieder Schneegebiet, gell? Ja, mal nah dran. Ich würde sagen, wir landen mal dort bei den Mammuts. Das hält ja richtig viel. Wir landen jetzt auch möglichst schnell. Schielen mal rüber, was da drin ist. Der Galimi muss satteln, ja genau. Das brauche ich ja ganz dringend. Ja, es ist ein Bauplan, aber wissen Sie was? Wir haben schon einen. Deshalb fliege ich da jetzt auch nicht hin. Oh, es ist kalt. Wie kalt ist es dann? -3 Grad geht noch. Da fliegen wir über die Steppe, da müssen wir nicht ins Schneegebiet. Ja, genau. Läuft ja wieder hervorragend. Tutti perfekti. Ah, und der Drop ist jetzt natürlich weg. Gut. Da machen wir gar keinen Schiss. Buderino, das macht man normalerweise nichts. Jetzt droppt es dahin, wollt ihr mich verarschen? Das ist ja wahrscheinlich voll die falsche Richtung. Ja, ne, vergiss es. Ja, ich weiß, dass du kalt ist. Ich bin ja auf dem Weg da raus. Siehst du, ist schon besser. Aber so in diesem Gebirgskamm könnte man eigentlich bleiben. Mal gucken, ob ich jetzt genau... Ja, weil ich wollte sagen, da sind wir dann relativ sicher und muss dann jetzt feststellen, Arsch geleckt. Oh je. Brauchst du das dort zu landen, Dickes? Ah jo, gar nicht. Oh, kommt dir nichts gefallen, oder? Wo sind wir dann eigentlich? Ja, ich hätte mal sagen, die Hälfte von der Strecke haben wir schon. So mal an dem Gebirgskamm ist, ich sehe nicht, ob da irgendwo Drops sind. Oder sehe ich das? Nein. Hirsch. Seines Zeichens ein Megaloceros. Hm. Ja, stimmt, da war was. Jetzt erweist sich der Rucksack, der Schlafsack wahrscheinlich dann doch für praktisch. Weil ich habe keine Ahnung. Hier runter vielleicht.
ist auf jeden Fall was. Die Frage ist, wie sicher ist es dort? Wenn ich das jetzt da unten sehe, würde ich mal sagen, nicht ganz so sicher. Ja, das Schöne am Schlafsack ist, wenn alle Stricke reise, lande ich, schmeiße Schlafsack hin, sterbe. Oje. Und wache dann einfach im Schlafsack wieder auf und die Reise geht weiter. Frisch ausgeruht, wohlgenährt, wohlgetränkt. Also bei so Reisen sollte man definitiv einen Rucksack dabei, einen Schlafsack dabei haben. Warum sage ich die ganze Zeit Rucksack? Ja, ich hab's ja gehört. Wissen aber, was ich nicht mitgeholt habe. Das Lagerfeuer. Super. Außer. Oh, hallo. Oh, super Ecke, super Ecke. Doch nur einen Schluck trinken. Ich habe echt das Lagerfeuer nicht mitgeholt. Bei mir kam gerade so der Gedanke, jetzt könnte ich da oben dann ja mal Oberste zerlegen, weil die essenstechnisch deutlich besser sind wie alles andere. Ja, ich kann dort oben ein Oberste zerlegen. Oder zwei oder fünf. Lagerfeuer vergessen. Und das Dumme an der Sache ist, das kann ich ja über schnelles Dings nicht. Oh Mann. Das habe ich wieder toll hingekriegt. Manchmal bin ich echt super. Ja, doch, manchmal bin ich voll der Held. Zwar leider nicht so oft, aber wenigstens ab und zu. Ja, genau. Ich sollte doch wieder hoch Richtung Gebirgs kommen. 35 Grad, da ist mein Wasser ja gleich wieder all. Mach nicht sowas, Alter, mach nicht sowas. Und wenn ich dann überlege, dass wir beim Nachschub ganz bequem hier unten durchgelatscht sind, war doch der Kurs. Karte? Ja. Hm. Mit dem Nachschub sind wir einfach da durchgedackelt. Und wenn der Levantria schalte ich mal in die Box. Mir hat jetzt allerdings jemand gesagt, die Moschopse wäre irgendwie geändert gern in irgendeinem von den letzten Updates. Das müsste ich mal verifizieren. Nicht, dass meine unschlagbaren Kämpfer jetzt mittlerweile nur noch Lauch sind. Das wäre kacke. Der war sich allerdings jetzt nicht ganz sicher, ob sich das nur aufs Farmen bezieht oder generell auf alles. Ey, das ist ja wohl scheißeck, das da. Ah ja, klar. Da habe ich mal noch aussuchen, wer mich platt macht oder wie. Ich meine aber, dass ich hier beim Nachschub auch schon geparkt habe. Oh, nee. Au, Arschloch. Das ist jetzt suboptimal. Ja, da guckst du blöd, hä?
Rollschuss bin ich mir jetzt gar nicht so sicher, wie gefährlich die sind. Aber ohne Turbo scheint das ja halbwegs zu funktionieren. Wir können ja mal da hochfliegen und dort parken. Ich glaube, wir können auch langsam da über den Gebirgshang drüber. Ja, können wir. Oh, drück K. Und mal auftanken bitte. Hier geht mal keiner auf den Sack, oder? Der große Vorteil an Flugtieren. Große Vorteil am Moschopps. Mir hätte da einfach da jetzt den Kahlschlag durchgemacht. Einfach mal quer durch die Rabatte. Wie wir festgestellt haben, ein Nachschub kennt da nichts. Dafür können alle dem Andrea nichts, da über einen Gebirgshang drüber zu fliegen. Was mit einem Moschops ja komplett, ja. Deshalb sind wir auch mal am Horst die umgekehrt, anstatt weiter Richtung Moschops zu rennen. Was wahrscheinlich unser Ende gewesen wäre. Und dann hätten wir den Lemandre-Sattel und den Bauplan verloren. Das wäre dramatisch gewesen. Aber sowas von dramatisch. Jo. Meine Tochter hat übrigens gefragt, wo mein Ziel hier ist mit den, mit den 7 Gramm. Ganz ehrlich, ich habe keine Ahnung. Ich weiß nicht, ob ich mich da irgendwann mal mit Bosse anlege oder sowas. Ich habe keine Ahnung. Das Schöne an der Sache ist, es ist ein Obelisk. Äh, Es geht ja auch eher weniger darum, hier, ist das so schlau, über Stadtwurzel zu fliehen? Irgendwelchen Zielen nachzuhängen, weil nach 100 Folgen die erste Schmelze, das sagt ja so einiges. Mikroraptor oder Archaeopteryx? Gut, der scheint ja nichts zu machen. Die Vöglein zwitschern. Klingt das Wort? Das müsste auch irgendwo. Ne, ist es nicht. Doch. Ah, ich sehe die Leuchtturm unglaublich von hier aus. Irre. Dort steht Nachschub und Schranki. Voll cool. Das heißt, wir sind dann tatsächlich schon wieder den ganzen Weg gewandert, geflogen. Ja, hallo, jetzt überlegt man. Ganz am Anfang. Wie oft wir auf dem Weg bis da hoch abgenippelt sind. Och jo. Oh, da unten ist ein Biber. Wenn da Biber sind da auch Biberdämme. Und wenn da Biberdämme sind, ja, ich sehe sogar einen. Haben wir sogar, wie heißt das Ding? Zementnachschub. Kanu ist aber ganz schön viel. Oh ja, hier ist viel Biber. Sind wir dann? Okay. Ich habe ein bisschen Angst. Ich habe da gerade Kanu-Schritte gehört. 3, 9, 3, 8. So, 77, 2, 5. Ja, weiter Text. Oh, hier gibt es viele Biber. Hier gibt es richtig viele Biber. Hey Kumpel. Hier gibt es richtig viele Biber, okay. Das ist gut zu wissen. Jetzt rauscht am Berg der Wasserfall. Wenn es nicht mehr rauscht, ist Wasser alle. Gell? Das sind hier doch ganz genauso wie ich. Ich bin nur der Meinung, dass das mit dem Drop da jetzt nichts wird. Der ist wahrscheinlich lange weg, bevor ich dort ankomme.
Razzia, Pteranodons. Könnte das ein Eckchen sein, wo man noch halbwegs sicher landen kann? Ich sehe immer noch keinen Druck. Mann, ich habe Grott im Hals, das macht gar keinen Spaß mehr. Oh, ich sehe es schon kommen, dass die eine oder andere, das eine oder andere Headset, die eine oder andere Box sich durch meine Husterei jetzt schwer erledigt hat. Ah, guck mal, da ist ja. Wie immer, wir riskieren erstmal einen Blick. Ja, dich muss ich holen. Megaloceros, der ganz bequem da rumsteht, dann ist da die Gefahr wahrscheinlich eher gering. Temperatur -10, das ist schon heftig. Besser, wo es Fisch gibt. So, das nützen wir dann jetzt direkt mal aus. Was machst du? Gewicht, Kollege? Passt. Soweit. Okay, der Drop hat sich auf jeden Fall gelohnt. Ich habe übrigens den Sound vom Spiel ein bisschen reduziert, weil ich gemerkt habe, im letzten Video von der letzten Session, da war der Sturm so laut, was ist das da drin? Windsturm, dass man mich eigentlich kaum noch gehört hat. Gut, ist zwar realistisch, was so ein Sturm angeht, aber ja, muss den Realismus ja nicht übertreiben. Ihr wollt ja schließlich ganz dringend hören, was ich hier so von mir sage, gell? Und das geht's ja gar nicht. Komm, Kumpel, vielleicht kriegen wir den Trupp noch. Auf jeden Fall können wir dann jetzt am Leuchtturm sogar etwas weiterbauen. Und ich bin wieder versucht, vielleicht dann doch die Höhle zu erobern. Weil meines Erachtens nach würde sich das dort mit dem... Brauchen wir dringend? Nee. Oh cool, wie ist das durchschlängig? Würde sich das mit dem Bauen dort einfach besser eignen, weil der Leuchtturm, so cool wie er ist eng. Ich müsste dafür dann rein technisch gesehen erstmal die Höhle finden. Das wäre so Schritt 1. Schritt 2 wäre, das haben wir allerdings auch schon geschafft, Kollege Moschops bis zur Höhle zu bringen. Gut, alles Giga, das ist eigentlich alles, was man auf dem Weg Säule macht. Das ist eigentlich auch alles fertig dort. Das Problem ist, wie kriegen wir Schranki da vorbei? Ja, klar, der eine oder andere sagt jetzt, warum willst du den überhaupt mitholen? Lass ihn doch einfach stehen. Ja, aber ich habe ihn gezähmt und auch wenn er jetzt eigentlich seine Schuldigkeit getan hat, bla bla, alles rum, lasse ich ihn nicht zurück. Oh, ist das gut. Rein technisch könnten wir ihn hinter der Lemandria herpfeifen. Das könnte tatsächlich funktionieren. Weil dann haben wir eine gute Luftaufklärung. Und wenn alle Stricke reisen, könnte man hinfliegen, Furze und den Gegner ausbremsen. Naja, ich mache mir da mal ein paar Gedanken drüber und in der Zwischenzeit beende ich diese Folge. Das heißt, wir sehen uns in der nächsten Folge.